etwas voll ist. Füllen, was leer ist, leeren, was voll ist. Das aus dem Vulkan geflossene Ufer hat einen Hüftknochen aus Felsgestein. Durch ihn strömt im Wellentakt das Leben. Seht doch. Auch mein Hüftknochen, ein Durchgangsort des Lebens. Füllen, was leer ist. Leeren, was voll ist. Ohne Unterbrechung vollzieht es sich. Auch bei Nacht im Mondschein oder völliger Dunkelheit. Sogar jetzt, während ich hier sitze, an diesem Fenster, geschieht es. Füllen, was leer ist. Leeren, was voll ist. Ohne Alternative, ohne Aufschub und Bedenkzeit, füllte dieses Meer meinen Körper und leerte ihn. Was das Gefäß nicht mehr halten kann, das quillt hervor und fließt davon. Eilig überflutet es die Welt, ohne eine Erinnerung an die Passage, die es durchquerte, und findet seinen Weg über diese oder jene Felsen zurück. Denn zurück muss es ja. Füllen, was leer ist. Leeren, was voll ist. Füllen und leeren. So einfach. So grundsätzlich. Du musst dies nicht bedenken. Du musst gar nichts mehr denken. Es passiert genau hier vor deinen Augen, die du nicht abwenden kannst. Das große Blau füllt dich. Die große See leert dich. Und die roten Krabben fressen von ihrem zotteligen Haar. Dies ist mein Hüftknochen, eine Passage. Dies ist mein Schädel, entkernt, wartend. Ich kann mich an nichts mehr erinnern. Was war gestern? Welche Tränen? Salzgehalt von Meerwasser. Hörst du das? Meine Schwestern singen meinen Namen.